Willkommen und Abschied von Johann Wolfgang von Goethe. Es schlug mein Herz geschwind zu Pferde. Es war getan, fast echt's gedacht. Der Abend wiegte schon die Erde, und in den Bergen hing die Nacht. Schon stand im Nebelkleid die Eiche auf aufgetürmter Riese da, wo Finsternis aus dem Gesträuche mit 100 schwarzen Augen sah. Der Mond von einem Wolkenhügel sah kläglich aus dem Duft hervor. Die Winde schwangen leise Flügel, umsausten schauerlich mein Ohr. Die Nacht schuf 1000 Ungeheuer, doch frisch und fröhlich war mein Mut. In meinen Adern welches Feuer, in meinem Herzen welche Glut. Dich sah ich, und die milde Freude floss von dem süßen Blick auf mich. Ganz war mein Herz an deiner Seite, und jeder Atemzug für dich. Ein rosafarbenes Frühlingswetter umgab das liebliche Gesicht, und Zärtlichkeit für mich, ihr Götter. Ich hoffe es, ich verdient es nicht. Doch, ach, schon mit der Morgensonne verengt der Abschied mir das Herz. In deinen Küssen welche Wonne, in deinem Auge welcher Schmerz. Ich ging, du standst und sahst zur Erden und sahst mir nach mit nassem Blick. Und doch, welch Glück, geliebt zu werden. Und lieben Götter, welch ein Glück.